Ich begrüße dich ganz herzlich zu unserem Live auf swissgermanonline.com. Schön sind ihr da. Ich hoffe, ihr habt ein schönes Wochenende gehabt. Es ist Sonntagabend, wir haben wunderbares Wetter gehabt. Es ist sehr heiß gewesen. Wir sind bräteln. Wir haben ein Treffen gehabt mit dem Chor. Wir sind am Fluss gsi, an einem Brätliplatz, und wir sind bräteln. Wir haben Cervelat brätelt. Ganz viele Leute haben etwas mitgebracht. Also es hat so ein Buffet gehabt, es hat viel Kuchen gehabt und Salat gehabt und Sachen. Also wir haben es ganz gut gehabt und das passt zu unserer Geschichte. Am Morgen, am Montagabend am 8. haben wir eine Geschichte, was ums Bräteln geht. Zwei Familien gehen am Fluss bräteln. Und du, bist du auch bräteln? Wann bist du das letzte Mal bräteln? Bist du heute draussen gsi? Bist du vielleicht wandern oder Velo fahren? Was hast du heute gemacht? Ich bin heute eigentlich relativ stationär gsi, aber ich bin mit dem Velo gegangen. Ich bin mit dem Velo an die Brätlistelle gegangen. Ich habe gedacht, es ist so schönes Wetter. Es ist schade, wenn ich jetzt mit dem Auto gehe, und die Sachen, die ich mitnehmen wollte, die konnte ich jemandem mitgeben, der mit dem Auto gefahren ist. Und so bin ich auch ziemlich unabhängig gewesen. Ich konnte so lange bleiben, wie ich wollte, und ich musste mit niemandem heimfahren. Ja, das ist der Link unten im Chat. Ihr seht ihn. Das ist der Link zu unserem VIP Schweizerdeutsch-Kurs. Das ist der Kurs, der morgen am Abend am 8. Uhr live ausstrahlt. Also, du kannst immer auf die Homepage gehen, jederzeit, Tag und Nacht. Aber der Live ist immer am Montag am Abend am 8. Uhr. Und später auch auf dem Internet. Wenn du nicht kannst dabei sein kannst, dann kannst du nachschauen, kannst du noch einmal schauen, ein zweites Mal, ein drittes Mal, so viel Mal, wie du willst. Wir haben eine Geschichte vorbereitet, was ums Bräteln geht. Wenn man an den Fluss geht bräteln, muss man vielleicht einen Stecken suchen und schnitzen mit dem Sackmesser und so weiter. Oder es gibt auch so ein bisschen die luxuriösere Form von Bräteln, wenn man ganz viele Sachen von daheim mitnimmt, zum Beispiel ein Grill oder ein Tisch und Klappstühle und so Sachen. Wie tust du am ehesten bräteln? Was machst du gern, wenn du bräteln? Isst du gern Cervelat oder Bratwurst oder Spiessli oder ein Plätzli? Was machst du, wenn du bräteln? Über all das wenn wir morgen am Abend am 8. Uhr reden. Und am Dienstag am Abend am 8. Uhr haben wir unseren Livestream für Hochdeutsch. Also am Dienstag am Abend am 8. Uhr haben wir die gleiche Geschichte auf app.german.dog. Und dann nach dem Live tun wir, wie am Montag, nach dem Live, tun wir zusammen reden. Wir reden zusammen über die Fragen reden, die wir vorbereitet haben. Und wir lernen einander kennen in unserem Zoom-Treffen. Das ist der Link im Chat. Du siehst Learn Swiss German with Catherine. Das ist German Teacher Online. www.germanteacheronline. Das ist der Link, wo du auch kannst gehen und unseren Kurs findest für Hochdeutsch. Also wenn du Lust hast, kannst du sogar beides parallel lernen, Schweizerdeutsch und Hochdeutsch. Morgen geht es ums Bräteln am Fluss. In der Schweiz gibt es ganz viele schöne Brätlistellen. Wer weiß, vielleicht lernen wir einige von denen kennen. Vielleicht haben einige von unseren Kursteilnehmern gute Tipps, wo dass man am besten bräteln kann. Zum Beispiel kannst du auch in Zürich verschiedene Brätlistellen. finden, wenn du in den Wald gehst, auf den Zürichberg oder so. Dort hat es schöne Brätli-Stellen mit einer Feuerstelle und über dem Feuer hat es einen Grill. Also so einen Ort kann man wählen, um zu bräteln. Und dann trifft man vielleicht andere und man kann mit ihnen ein reden. Und für das, wenn wir uns vorbereiten in unserer Live-Lektion morgen am Abend am 8. Schön, sind ihr da gewesen. Es hat mich gefreut. Ich hoffe, ihr habt euch gut erholt das Wochenende. Ihr könnt da oben könnt ihr schauen, auf den Link klicken und euch einschreiben. Und dann, ja, schauen, ihr könnt den Kurs gratis testen für eine ganze Woche lang. Könnt ihr 7 Tage lang könnt ihr gratis unseren Kurs anschauen. Morgen reden wir über das Brätle, für die, die es noch nicht gehört haben. Und ich freue mich auf euch, auf eure Erfahrungen, auf eure Tipps, was ihr könnt geben, was gut ist beim Bräteln. Also, macht's gut. Tschüss zusammen, schönen Abend und bis morgen.